Es gibt zwei Themen, Sie können ein Thema auswählen. Thema 1, sollen Jugendliche mit Freunden verreisen oder mit ihren Eltern? Und hier Urlaub am Meer oder in den Bergen. Bitte schön. Reisen ist sehr wichtiger Teil von Leben. Wir kennen viele neue Dinge auf Reise lernen. Als ich Kind war, habe ich immer mit meinen Eltern in meinen Heimatland gereist. Heutzutage fahre ich mit meinem Freund, aber ich vermisse meine Familie sehr. So in meiner Meinung, fahren mit der Familie ist besser als mit Freunden. Vorteil ist, dass wir nach Reise viele verbunden, aber Nachteil ist, dass wir während der Reise auch kämpfen und das Streit ist groß. In 2018 ging ich Brahmakumaris mit meiner Familie und Masuri mit meinen Freunden. Ich kann erinnern, dass ich in Brahmakumari genossen habe. Wenn wir zufällig krank während Reisen bekommen, kümmern uns nur Familie und kein Freund. Das ist alles von mir. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Kümmert oder kümmern sich uns, die Familienmitglieder. Sich kümmern sich kümmern und während, das ist während, mit meinen Eltern, nicht meiner, Plural, Gati Plural. Okay, nächste Person. Ja, bitte. Einmal Silpa. Silpi, du zuerst und dann Arbaz. Hallo Freunde, ich spreche über das Thema sollen Jugendliche mit Freunden verreisen oder mit ihren Eltern. Das ist wichtiger für Jugendliche mit Freunden zu verreisen. Jugendliche sollen mit ihren Freunden mehr genießen. Eltern sollen ihr Kindern auch erlauben, mit ihren Freunden zu reisen. Aber sie sollen den Kindern überwachen, wohin gehen sie, mit wem sie gehen, ist sie gemeinsam gut oder schlecht. In meinem Heimatland Eltern sind nicht erlaubt, seinen Kindern mit ihren Freunden zu reisen. Vielleicht sie können Schule gehen oder mit Eltern Reise zu machen. Nach meiner Meinung, wir sollen Jugendliche mit ihren Freunden und mit Eltern auch verreisen. Beide haben andere Erfahrungen. Sowohl mag ich Familienreisen als auch mit Freunden reisen. Ist das fertig? Dann sollten Sie sagen, ja. Nein. Meine persönliche Erfahrung ist, in einem Jahr mag ich Familienreisen und mit Freunden reisen. Vorteile, ich sage über Vorteile. Jetzt werde ich Sie durch die Vorteile und Nachteile führen. Vorteile sind, Jugendliche haben ihre persönliche Erfahrung, was gut und was schlecht für sie ist. Sie bauen die Fähigkeit auf, Menschen zu verstehen. Nachteile sind, es gibt Möglichkeiten, dass Jugendliche in schlechte Gesellschaft und schlechte Gewohnheiten geraten. Wir sollen die Chance zu Jugendlichen geben. Es ist noch kein Meister vom Himmel gefallen. Das ist alles von mir. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Fragen bitte. Wir sollten auch Fragen stellen. Fragen. Aman, stell bitte Fragen. Frag mal. Ich habe keine Frage. Du hast keine Fragen. Arbaj? Ja, Arbaj. Silvi, möchtest du mit Family reisen oder mit Freunden? Am meisten ich mit Freunden Reise machen, aber ich gerne
mit Familien auch. Noch einmal. Noch einmal, Shilpi. Noch einmal. Am meisten ich mag mit Freunden reisen. Aber ich gerne mit Familien verreisen auch. Aber ich würde auch gerne mit Familien verreisen. Und am meisten reise ich mit Freunden. Am meisten dann Verb an zweiter Position. Okay, am meisten reise ich mit Freunden. Ja. Aber ich würde auch mit Familienmitgliedern verreisen. Okay. Ja, Priya, noch eine Frage? Eine Frage? In between. Ja, bitte? Okay, wer würde über das Thema noch sprechen? Kann ich? Ja, bitte. Hallo, guten Tag alle. Heute spreche ich über das Thema, das heißt, sollten Jugendliche mit Freunden verreisen oder mit ihren Eltern. Zuerst möchte ich allgemeine Informationen erzählen. Ferien ist ein Teil von unseres Lebens. Heutzutage wollen alle Ferien feiern. Ferien bedeutet eine Zeit, in der jemand nicht zur Arbeit oder zur Schule geht, sondern tun lassen kann, was möchte, wie zum Beispiel reisen oder sich entspannen. Jetzt möchte ich die Situation von Reisen sprechen. In meinem Heimatland gibt es eine Menge Leute, die jeden Jahr für Reisen zu gehen. Zum Beispiel Leute gehen in Shimla, Kullu Manali, Kashmir, Goa und so weiter. Viele gehen mit Eltern und viele mit Freunden zu Reisen. Indien ist ein großes Land. Hier gibt es viele Besucherorte, wo wir gehen können. Jetzt spreche ich meine persönliche Erfahrung. Ich mag gerne Ferien fahren. Manchmal gehe ich mit meinen Eltern und manchmal mit meinen Freunden. Meine letzte Reise war von Mumbai und Pune. Ich ging mit meinen Freunden. Wir machten viel Spaß. Ich möchte meine Eltern auf eine Weltreise mitnehmen. Jetzt spreche ich die Vorteile und Nachteile. Vorteile sind, wenn wir mit unseren Freunden Ferien fahren, dann fühlen wir Freiheit. Wir haben keine Angst, wenn wir mit Freunden sind. Aber es gibt auch einige Vorteile von Ferien mit Eltern. Zum Beispiel, wenn wir mit Eltern Ferien fahren, dann können wir die Zeit mit Eltern verbringen. Heutzutage haben wir keine Zeit für Eltern, deshalb sollten wir mit Eltern auch Ferien fahren. Jetzt möchte ich die Nachteile sprechen. Nachteile sind, wenn wir mit Freunden gehen, dann müssen wir unsere Pläne ändern. Sie gehen, wo du nicht machst. Jetzt möchte ich meine Meinung sprechen. Ich denke, dass wir mit Familien und auch mit Freunden Ferien fahren. Es ist gut Zeit für unsere Freunde zu kennenlernen. Und wir sollten mit Eltern auch gehen, weil wir unsere Eltern einige Zeit geben. So, das ist alles. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Wenn Sie einige Fragen haben, können Sie Fragen beantworten. Einige Frage oder Fragen? Fragen. Also Plural, na? Ja, hallo Herr Basch. Ich finde deine Präsentation sehr gut und ich habe eine Frage. Wann hast du mit deinen Eltern Reise gemacht? Gemacht. Seit letzten Monat ging ich mit meinen Eltern zu Jaipur. Okay. Letzten Monat. Seit braucht man nicht. Letzten Monat.
पिछले महीने Akkusativ, letzten Monat ging ich mit meinen Eltern nach Jaipur. Das war eine Reise. Okay, und hier, du hast gesagt, du solltest sagen, ich äußere meine Meinung oder ich sage meine Meinung. Meinung sagen oder äußern. Diese Wörter wären dann besser. Nach meiner Meinung, Dativ. Es gibt nur Vorteile. तो किसी ने इंटरेस्टिंग तरीके से बोला कि फ्रेंड्स के साथ जाओ तो ये फायदे हैं, पेरेंट्स के साथ जाओ तो वो फायदे हैं. Es gibt nur Vorteile. तो ये भी पॉजिटिव देखने का तरीका है. या फोन उंजरम लेबन दाटिव आएगा फोन के बाद में. einige प्लूरल है. Ja. Jetzt hören wir ja unsere Kollege. Ja bitte, das Thema. Guten Tag. Guten Tag heute. Möchte ich über ein wichtiges Thema sprechen. Das Thema heißt, sollen Jugendliche mit Freunden verreisen oder mit ihren Eltern? Die heutige Welt läuft sehr schnell und wir arbeiten viel zu viel. Viel zu viel. Ja. Wir arbeiten viel zu viel. Aber unser Gehirn braucht unbedingt Erholung. Reisen ist ein gutes Mittel und durch Reisen können wir uns ausruhen. Durch Reisen können wir uns ausruhen. Sehr gut. Meine persönliche Erfahrung in auf dieses Thema mit ihren Eltern. Ja, ich mag Reise und ich fahre einmal pro Jahr in den Urlaub mit meinen Eltern und nicht mit meinen Freunden. Ich kann mit meinen Freunden jeden Tag Spaß, aber nicht alle Eltern haben einen Freundeskreis. Unsere Eltern arbeiten härter als und sie brauchen einen Urlaub mehr als uns. Ich kann meine Eltern nicht allen verlassen und will immer mit ihnen verreisen. Jetzt sprechen ich über die Bedeutung der Reisen in meinem Heimatland. Ich komme aus Indien und hier gibt es viele Reisen. Die Jugendlichen hier fahren in den Urlaub sofort mit ihren Freunden. Mit ihren Freunden als auch mit ihren Eltern. Meistens fahren die Leute ins Nachbarstadt. Jetzt spreche ich über die Vorteile. Die Vorteile, wenn wir mit unseren Freunden verreisen können, wir Reisenspaß haben und wir mit unseren Freunden zusammen verreisen, kommen wir zusammen viele Sportaktivitäten führen. Jetzt spreche ich über die Nachteile. Dieses Thema, eine Reise mit Freunden kann auch gefährlich, manchmal rauchen und trinken die Freunde viele, wenn wir mit unseren Freunden verreisen, geben wir auch viel Geld aus, wenn wir mit unseren Eltern verreisen, und sie die Kontrolle des Geldes aus zum Schluss möchte ich meine Meinung außen. Meiner Meinung nach sollten wir meistens mit unseren Eltern verreisen, mit Freunden verreisen und Spaß haben. Dankeschön. Sehr schön, wunderbar geschrieben. Also einige Punkte haben mir sehr gut gefallen. Das mit Freunden reisen wir immer wieder, aber wir sollten auch manchmal mit Eltern auch zusammen verreisen. Denn alle Eltern haben nicht Freundkreis und dann würden sie auch gerne mit Kindern reisen. Wenn die Kinder ja groß sind, dann ist das ja auch toll. Fragen bitte. Ja, ich habe noch Fragen. Bitte schon. Ja, was ist am besten mit Family oder mit Freunden? Mit Family oder mit Freunde? Was findest du besser?
Ja, ich reise mit meiner Family und Ich reise gerne mit meiner ja, Familie. ich reise gern mit meiner Familie. Okay. Er findet Reisen mit der Familie besser. Gut, und dann, Aman, sprichst du über das Thema? कल नया तो पता नहीं चला सिनेमा भी था Okay. So war es dann. Haben alle schon gesprochen? Gut. So, Reisen ist ein wichtiges Thema. Durch Reisen wird man auch klug. Reisen spielt eine große Rolle im Leben. Wir arbeiten im Alltag hart, Tag und Nacht. Und wir konzentrieren nur auf die Arbeit. Aber irgendwann würden wir auch reisen. Wenn wir also arbeitsmüde sind, dann brauchen wir eine Pause zur Erholung. Und Reisen ist heutzutage auch bekannt geworden. Wegen Corona wurde das gestört, aber ansonsten, aber normalerweise denken die Menschen auch heutzutage an Reisen. Manche reisen mit Familien, manche reisen mit Freunden. Es gibt unterschiedliche Urlauber. Manche gehen immer in eine Stadt, andere wollen nur in der Natur einfach verreisen. Also unterschiedliche Typen gibt es da. Und bei mir in meinem Heimatland, da reisen die Jugendlichen normalerweise mit Freunden. Wenn sie Kind sind, dann reisen sie mit Eltern. Also das heißt, die Eltern nehmen die Kinder mit. Aber wenn die Kinder groß werden, dann würden sie gerne mit Freunden reisen. Das finde ich ja schade, also nicht so gut. Ich reise gerne mit meinen Eltern. Einmal im Jahr reisen wir und dann gehen wir in Bergen normalerweise, weil also in Bergen gibt es auch Tempel und meinen Eltern gefallen die Tempel. Einige Male waren wir auch am Strand oder einige Städte besucht, aber in Bergen gefällt es ihnen besser. Letztes Mal machten wir eine Reise vor 2 Jahren. In Corona-Zeit gingen wir nirgendwo hin. Vorteile mit Freunden oder Familie: wenn man mit Freunden reist, dann hat man Freiheit. Man muss nicht im Voraus alles planen. Die Freunde planen plötzlich, man braucht nicht viel. Und manchmal wir gehen für 2 Tage und dann bleiben wir noch 2 Tage da. Das ist kein Problem. Aber wenn ich mit Eltern reise, dann müssen wir richtig alles im Voraus planen. Die Eltern wollen nur in einem richtigen Hotel. Wir müssen daran auch Gedanken machen und wir buchen die Tickets im Voraus. Mit Freunden geht es manchmal. Wir buchen nicht im Voraus und plötzlich gehen wir. So, mit Freunden ist das auch ja manchmal gefährlich, wie mein Freund auch gerade gesagt hat. Er sagt, manchmal trinken die Freunde viel und dann rauchen und dann kümmern sich nicht umeinander. Das ist manchmal gefährlich. Aber mit Eltern ist das ein bisschen sicherer. Die Eltern kümmern sich auch um uns und wir um sie. Meine Meinung, man sollte jedes Jahr mindestens einmal mit der Familie zusammenreisen und einige Male, also 2 Mal vielleicht mit Freunden. So wäre das wunderschön. 2 Mal, 3 Mal im Jahr reisen. So macht dann auch Alltag wieder Spaß. Nach der Arbeit braucht man Pause und nach der Reise wird man wieder froh und dann kann man richtig begeistert weiter arbeiten.
so Freunde, egal mit Freunden oder mit der Familie, sie reisen, aber sie sollten reisen. Das würde ich nur sagen. Wenn Sie Fragen haben, würde ich auch gerne antworten. Das ist alles, Freunde, von meiner Seite. Dankeschön.